Ja, damit Servus, Glück auf und willkommen zum Rust Server Talk. Das Ganze mache ich gerade auf Twitch. Wie ihr auch seht am Chat. Ja, werden euch jetzt hier, oder ich werde euch hier die Infos geben, wie wir uns das vorstellen mit dem Server, was für Regeln gibt und so weiter, welche Einstellungen wir haben. Ja, und wie gesagt, das ist live auf Twitch. Wir werden also auch eventuell auf Sachen eingehen, die im Chat stehen, deswegen seht ihr den Chat auch links. Ja, ich würde sagen, wir legen einfach mal los. Server wird am 1.7., nee, am 2.7. online gehen. Am 1.7. kommt das Rust-Update, immer erster Donnerstag im Monat, für die, die das noch nicht wissen. Am 2.7. genaue Uhrzeit, keine Ahnung. Denk mal so 20 Uhr rum, ne? Oder 18 Uhr. Genaue Uhrzeit werden wir noch vorher im Discord ankündigen. Ich denke, ich habe das jetzt noch nicht mit der Mara besprochen, wenn soll die Mara hier mal antworten. Ich denke, wir werden im Discord auf jeden Fall wieder so eine kleine Sektion machen, zumindest so ein Talk für den Server, wo die Leute, die auf dem Server spielen, da vielleicht sich noch austauschen können. Ihr kennt das, ne? Denk mal, das werden wir machen. Ansonsten wird's erstmal, wie kommt ihr auf den Server? Whitelist. Wir werden eine Whitelist machen, wie wir letztes Mal auch hatten. Wie kommt ihr auf den Server? Ja, wir werden auch einen Channel für die Whitelist erstellen, haben wir uns darauf geeinigt, oder? Ich glaube ja. Da könnt ihr dann einfach eure Steam-ID reinschreiben. Ja, da werdet ihr gewitelistet. Ja. Wir werden erstmal jeden whitelisten. Also die Whitelist ist jetzt nicht dafür da, um jetzt Spieler von vornherein auszugrenzen. Also jeder, der drauf spielen möchte, wird erstmal drauf zugelassen werden. Es sei denn natürlich, er ist Offi, irgendwie einsehbar, Cheater, Hacker, sonst irgendwas. Dann natürlich von vornherein nicht. Das sollte klar sein. Ich wollte nachfragen, ob man auch mit Konsole auf den... Ne, kann man leider nicht, weil Rust-Konsole eigenständige Server hat. Die gehen nicht, sind nicht gleichzeitig auf dem PC. Das geht leider nicht. Muss also auf dem PC spielen. Wie gesagt, Whitelist, gehe ich gleich drauf ein. Es wird ein PvP-Server, ja. Aber mit Einschränkungen, was Raiden anbelangt, ein bisschen. Es kommt erstmal jeder drauf auf die Whitelist. Ihr könnt aber auch genauso schnell wieder runterfliegen. Wie genau, kläre ich auch gleich, gehe ich genau drauf ein. Also erstmal, es gibt eine Whitelist, ihr schreibt da eure Steam-ID rein und werdet dann gewitelistet. Ihr könnt aber auch die Mara Quenny im Discord direkt anschreiben, ist auch nicht das Problem. Aber idealerweise schreibt ihr es in dem Channel. Und dann werdet ihr geaddet und bekommt eine Rückmeldung, wenn ihr auf dem Server freigeschaltet seid. Und dann könnt ihr connecten und spielen. Erstmal zu den Einstellungen vielleicht. Der Server wird nicht gewiped, der wird nur gewiped, wenn Force Wipe ist. Und das heißt alle 4 oder 5 Wochen, je nachdem, wie lange der Monat geht. Es wird ein Solo-Duo-Server sein, das heißt, ihr könnt auch mit einem Mate zusammen spielen. Oder wenn ihr Solo spielt, könnt ihr euch auch mal mit jemand anderen zusammentun, um irgendwie das Eurig zu machen. Cargo, irgendwelche Bunker anzugehen, die vielleicht auf der Map sind. Also ihr könnt zu zweit rumrennen, auch wenn ihr eigentlich Solo spielt. Ja? Ihr könnt aber auch von vornherein im Duo spielen und zusammen eine Base bauen. Sollte klar sein. Ansonsten wird zweifach Vanilla sein. Das bedeutet, Ressourcen bekommt ihr doppelt so viele. Craftzeit ist halbiert. Einschmelzzeit wird halbiert. Ich muss mal gucken, vielleicht mache ich noch den Furnace Splitter rein, dass es automatisch gesplittet wird, wenn es im Ofen packt. Das ist eigentlich immer ganz nice. Ansonsten wird nichts gemoddet werden. Überlege ich gerade. Ja, doppelte Stacks natürlich, ist normal bei zweifach Vanilla. Aber ansonsten werden wir nichts ändern. Irgendwelche bestimmten Stackgrößen oder sonst noch irgendwas wird nicht geändert werden. Erste Map, die wir spielen, ist Hawk Ridge Island. Es kann auch sein, dass wir die 2 Monate lang spielen. Muss man dann mal schauen, inwieweit die anderen Maps auf das neue Rust umgestellt sind. Wir werden auf unserem Server auf jeden Fall Custom Maps spielen. Ja? Wir spielen keine Vanilla Maps. Vanilla Maps könnt ihr auf 10.000 anderen Servern spielen. Bei uns spielen wir Custom Maps, die von Leuten erstellt sind, die einfach ein bisschen Abwechslung sind, ein bisschen cooler sind. Es ist ein PvP-Server, ganz normal. Ihr könnt jeden ins Gesicht schießen, der euch über den Weg läuft. Von Tag 1 bis Tag Ende. Zum Raiden. Wir werden Raid-Schutz haben. Das heißt, ihr könnt von Montag bis Freitag nicht raiden.
Ihr könnt nur von Freitagabend bis Sonntagabend raiden. Hat einfach den Hintergrund, ja, der Server soll sich ein bisschen auch an die Leute richten, die halt arbeiten sind, die Familie haben. Und gut, die Familie haben vielleicht am Wochenende auch nicht unbedingt Zeit. Aber die Leute, ja, die spielen halt in der Regel eh kein Rust. Upkeep, ja, Upkeep werden wir halbieren, genau. Das können wir auch noch sagen. So dass man auch ein bisschen größer bauen kann. Beziehungsweise da ein bisschen weniger Stress hat einfach, ja. Ich meine, ihr bekommt die zweifachen Ressourcen, der Upkeep ist halbiert, also ihr könnt ganz geschillt, auch wenn ihr wenig Zeit habt unter der Woche, könnt ihr eine Butze dahin zimmern, das geht schon. Und unter der Woche könnt ihr auch nicht gebadet werden, ne? Ihr könnt nur am Wochenende gebadet werden. Wer schlau ist, wer sich ein bisschen auskennt, kann sich sogar noch einen Alarm einrichten, ja, mit Stromgedöns in Rust, so dass, wenn ihr am Wochenende dann nicht unbedingt davor hocken wollt, ihr dann sogar noch ein Alarm bekommt und dann sogar online gehen könntet. Ja, ja wie gesagt, so sind die Einstellungen erstmal. Einfach, ja, der Server soll sich halt nicht so an die... Ich meine, es gibt 10.000 oder mehr Rust-Server. Ja, da müssen wir nicht einen machen, der die gleichen Einstellungen hat wie alle anderen. Und das macht keinen Sinn. Der Server richtet sich halt mehr so an die arbeitende Bevölkerung. Und vielleicht an die, die ein bisschen chilliger unterwegs sind. Was jetzt aber nicht heißt, dass kein PvP ist. Ja? Also ich persönlich, ich werde spielen, auch den ersten Vibe werde ich direkt spielen. Ich persönlich werde jeden über den Haufen schießen oder versuchen, der mir über den Weg läuft. Ja? Weil das ist Rust für mich. Klar kann man sich danach da mal unterhalten oder was. Keine Frage, ich kann denjenigen auch noch aufheben, wenn ich ihn geplündert habe. Ja? Gar kein Problem. Andersrum sollte man bei mir nicht machen. Man sollte mich nicht zu Boden schießen und mich aufheben. Dann könnte ich schon mal ragen. Aber wenn ihr eher so der friedliche Spieler seid, könnt ihr natürlich auch Hände hoch und I'm friendly schreiend über die Map laufen. Das bleibt euch überlassen. Ob da jemand Rücksicht drauf nimmt, ist eine andere Sache. Ja? Also es wird PvP sein. Aber die Map ist groß. Ich denke nicht, dass so viele Spieler da sind. Wir werden anfangen mit 50 Slots. Sollte locker reichen. Ich gehe nicht davon aus, dass wir so viele Spieler haben werden. Ja, das sind die groben Einstellungen vom Server. Warum Whitelist? Ich überlege gerade, haben wir irgendwelche Regeln, feste Regeln? Ja, wir haben eine Regel, dass Auto-Turrets nicht aus der Base herausschießen dürfen. Das haben wir damals auch schon gehabt. Das wird die einzige Regel sein, die mir gerade einfällt. Bedeutet, wenn jemand an der Butze vorbeiläuft, ist es nicht erlaubt, dass dann ein Auto-Turret auf ihn schießt. Ja? Da müsst ihr halt Steinmauern setzen, dann könnt ihr euren Hof da innen absichern, wenn ihr das meint. Ja, das ist die einzige Regel. Es gibt keine Regel zu Doorcampen, zu Roofcamping, zu Griefen, zu sonst irgendwas, zum Handel oder sonst was, so wie wir es vorher mal hatten. Wir setzen da erstmal, oder was heißt erstmal, wir setzen da auf die Vernunft der Spieler. Ja? Deswegen eine Whitelist, wir werden die Spieler aussortieren, die halt vom Kopf her nicht denken können. Oder die einfach andere Leute nur abfacken wollen in was. Ich kann das von vornherein klar sagen, wir wollen keine Assi-Rustler auf diesen Server. Gut, Definition Assi-Rustler. Unter Assi-Rustler verstehe ich jetzt nicht. Ich nehme mal als Beispiel einen Daniel, der früher auf dem anderen Server war, der einfach gut im PvP ist und jeden wegrasiert, der da rumläuft. Das verstehen wir nicht unter Assi-Rustler. Wir verstehen aber unter Assi-Rustler, wenn da jemand ist, der gut im PvP ist und alle wegrasiert und die Leute dann danach auslacht, anmacht, sonst irgendwas. Das sind für uns Assi-Rustler. Genauso sind Assi-Rustler Leute, die 3 Stunden auf dem Dach hocken mit ihrer Bolt, irgendwelche Leute in 3 Kilometer Entfernung wegsnipen und sich darauf dann abends einfeuern. Genauso Leute, die Doorcappen 3 Stunden lang oder so eine Scheiße. Wir werden das so handhaben, wie gesagt, es gibt dazu keine Regeln. Wir werden das so handhaben, dass die Mara so eine Leute, wenn so eine Leute auffallen, das tun, werden die Leute darauf einmal angesprochen. Dann wird denen gesagt, so, wir möchten so eine Einstellung hier bei uns auf dem Server nicht haben. Mit einem Verweis auch nochmal auf das Video, weil das wird mit Sicherheit nicht jeder gucken. Und dann hat er eine weitere Chance, sollte er das Verhalten dann wieder an den Tag legen, wird er einfach von der Whitelist genommen. Da wird nicht rumdiskutiert, da wird nicht irgendwas
hinterfragt, sonst was. Wir halten uns das Recht vor, oder die Mara hält sich das Recht vor, ich bin da außen vor, jeden von der Whitelist zu schmeißen, der halt einfach nicht vom Verhalten her passt. Ja, hört sich erstmal hart an, aber wir haben aus der Vergangenheit einfach gelernt. Und da wird auch nicht diskutiert. Ja. Jeder hat die Möglichkeit, sich das Video hier anzugucken, weiß, worauf er sich einlässt. Und wir haben keine großartigen Regeln. Der normale Menschenverstand sollte ausreichen. Warum keine Regeln? Zum Beispiel zum Doorcampen, zum Rufcampen, erkläre ich euch auch. Beste Beispiel, nehmen wir Doorcampen. Da ist jemand in der Butze zugange, ihr lauft da gerade lang, ihr hört das und denkt euch, ja, da kann ich ja vielleicht was abgreifen. Und wartet dann da halt mal 5 Minuten, bis er die Tür aufmacht und schießt ihn ins Gesicht. So, der Typ in der Base rennt dann zu Mara. Ich wurde gedoorcampt, gedoorcampt. Das ist kein Doorcampen. Ja? Doorcampen ist, wenn da einer eine Stunde lang hockt und euch 3-mal hintereinander wegschießt. Und selbst dann sollte ein Ruster in der Lage sein, außen zu spawnen. Entweder hat er einen Schlafsack da mit einem Versteck oder hat irgendwo eine kleine Spawnbutze, wo eine Ausrüstung liegt, um den dann wegzufighten. Ja? Von daher gibt es da keine Regeln zum Doorcampen. Sollte das jemand übermäßig machen, damit auffallen, wie gesagt, kriegt er einmal eine Ansage. Sollte das weiter passieren, wird er von der Whitelist genommen. Dasselbe mit Roofcampen, ja. Ihr könnt immer mal da gerade zugange sein, irgendwas machen. Und seht da irgendwo jemanden, ja, dann kann man natürlich auch mal drauf schießen, ja. Aber Roofcampen, da irgendwie eine Stunde hocken oder in seiner Base eine Stunde am Fenster hocken und geiern, wer da langläuft, um den abzuschießen. So, aber da wieder Regeln zu machen, weil der eine sieht das aus der Sicht, der andere aus der Sicht, klappt halt nicht. Brauchen wir uns nichts vormachen. Haben wir letztes Mal gemerkt und dann hast du auch immer diese Klugscheißer, die dann wieder die Regeln gegenargumentieren mit irgendeinem Mist. Da habe ich persönlich keinen Bock drauf. Das hat mir letztes Mal auch den Spaß komplett genommen an unserem eigenen Server. Ja. Und die Mara, die würde sich das wahrscheinlich sogar antun. Aber Bock hat sie da auch nicht drauf. Und von daher werden wir das so handhaben. Ja, natürlich gibt es immer Leute, die sich daran aufgeilen. So eine Leute wollen wir aber halt einfach auf unserem Server nicht. Punkt. Da wird auch nicht rumdiskutiert, da muss man nicht argumentieren. Wir wollen so eine Spieler einfach nicht. Ja? Das kann man gut, schlecht finden, das ist völlig okay. Wenn man es schlecht findet, geht man halt auf einen normalen Server, da kann man das machen. Das ist doch gar kein Problem. Wir sind ja kein normaler Server, wie es 10.000 andere Server gibt. Fertig. Ja? Der Server richtet sich so ein bisschen an die Leute, die ein bisschen weniger Zeit haben. Was jetzt nicht heißt, ihr könnt da nicht eine Woche durchsuchten. Wenn ihr die Zeit habt, macht das, gar kein Problem. Wenn ihr euch vernünftig verhaltet, gibt es keinerlei Probleme auf dem Server. Ja, es gibt auch keinerlei Einschränkungen, außer das mit den Auto-Turrets. Ja, so wird das Ganze laufen. Ansprechpartner für irgendwelche Sachen jeglicher Art ist die Mara. Das Einzige, was ich an dem Server mache, ist das Technische. Ich miete den Server, ich richte den Server ein. Ich adde auch mal jemanden auf der Whitelist, wenn die Mara gerade nicht da ist oder sowas. Das mache ich. Alles andere habe ich nichts mit am Hut. Wenn irgendwas Admin-Technisches auf dem Server ist, oder auch mit diesen Verwarnungen oder sonst was, alles die Mara. Ich mache da gar nichts. Es braucht auch niemand zu mir kommen, wenn er von der Whitelist geflogen wurde und mich irgendwie zutexten. Sollte das passieren, banne ich den direkt. Fertig. Ihr habt jetzt das Video hier, ihr wisst das. Ihr braucht mich da nicht privat mit anschreiben und mich nerven. Ich banne euch direkt in Discord. Dann könnt ihr mich gar nicht mehr kontaktieren. Wie gesagt, wenn ihr sowas habt, Mara ist da Gesetzeshüter und hat das Sagen. Ich habe da auch keinen Einfluss drauf. Ich halte mich da komplett raus, was das anbelangt. Die Mara spricht auch die Leute an. Ich spreche da keine Leute an. Ich bin auf dem Server, um zu spielen. Mehr nicht. Mehr mache ich auf diesem Server nicht. Alles andere macht die Mara. Und wenn dann mal die Mara nicht da ist, nur ich da bin, braucht ihr mich auch nicht ansprechen. Müsst ihr so lange warten, bis die Mara da ist. Ja? Die Mara hat auch ihre eigenen Sachen zu tun. Die ist nicht 24/7 da. Da muss man dann halt mal warten. Ja? Ist ja alles nicht so wild. Es ist nur ein Spiel, Leute. Um das auch schon mal vornherein klarzustellen. Weil das hat uns beim letzten Mal auch abgefuckt. Ja, das ist eigentlich alles, was ich dazu sagen kann. Ich meine, die Mara kann vielleicht nochmal schreiben, falls ich was vergessen habe. Wackelt die Cam so? Die wackelt, wenn ich hier so auf den Tisch hau. Dann wackelt die Cam. Ja, ansonsten bin ich durch.
Die Aufnahme läuft ja eh noch weiter. Falls jetzt noch mal irgendwas kommt hier, falls ihr noch irgendwelche Fragen habt, antworte ich da gerne noch drauf. Aber ansonsten habe ich nicht mehr zu sagen. Bist du zu spät? Wegen dem Rust-Server bist du zu spät. Ich bin gerade damit durch, ja. Kannst du dir dann auf YouTube angucken. Lade ich näher hoch. Aber kurz zusammengefasst, für dich René, Solo-Duo-Server. Raiden nur am Wochenende, sonst keinerlei Einschränkungen. Normales Verhalten an den Tag legen, irgendwelches Assi-Verhalten, von wegen exzessives Door-Camping, Roof-Camping. Leute beleidigen, Leute runtermachen, Leute mobben. Fliegt mal direkt von der Whitelist. Das ist alles. Griefen ist nicht verboten, ja. Wenn ihr eine Base gewaitet habt und ihr grieft sie, ja, dann ist das scheiße, dann ist das assi. Dann ist das halt so. Solltet ihr euch aber dann auch irgendwie... Ja, keine Ahnung. Wenn man die Base gebrauchen kann und man grieft sie, finde ich das auch völlig okay. Kann man die Base nicht gebrauchen, man möchte den anderen nur abfacken. Ja, ist das halt schon wieder so ein bisschen grenzwertig. Sollte das dann irgendwelche Leute dauerhaft abfacken, wenn wir irgendwelche Spieler haben, die andere Leute dauerhaft abfacken, durch ihr einfaches Verhalten, wie sie spielen, wird der fliegen. Punkt. Ja, ob das durch Griefen ist, durch Doorcampen, sonst irgendwas, wird er einfach fliegen, weil er dann einfach nicht in die Community passt. Ja, wenn wir 20 Leute haben und einer sorgt dafür, dass alle 19 anderen keinen Spaß auf dem Server haben, ja, dann geht derjenige. Punkt, da müssen wir nicht rumdiskutieren. Ja. Wie gesagt, wenn man eine Base wählt und man kann sie selber gebrauchen und übernimmt die, völlig okay. Keine Frage. Baut man die nur zu, um denjenigen abzufacken, der die gebaut hat? Ja. Dann bist du halt irgendwo der Verkehrte hier auf dem Server. Weil das macht man nur, um den anderen zu ärgern. Ja. Dann schieß ihn halt im PvP 10-mal um. Dann ist ja alles gut. Aber nur um Leute abzufacken, die zuzubauen oder so ein Scheiß. Ja, Schwachsinn. Ja, na klar wird das auf der PS4 so gemacht. Weil auf der PS4 spielen Leute nur Rust. Abgesehen von den Anfängern, die auf der PS4 spielen. Aber die Leute, die freiwillig auf der PS4 spielen, die schon lange Rust spielen, spielen nur aus diesem Grund. Das sind alles Assi-Rustler. Die spielen nur aus diesem Grund, um den Leuten, die das gerne auf der PS4 spielen, weil sie keinen PC haben, abzufacken. Das ist deren einziger Grund, warum die Rust spielen. Nichts anderes. Und da gibt es den Rust halt... Keine Ahnung. Ich würde sagen, 20% aller Leute, die Rust spielen, spielen Rust, um andere Leute abzufacken. Ist halt einfach so. Wann? Ab dem 2.7. Wie? Kannst du dir auf YouTube angucken. Ich habe das gerade alles erklärt. Lade ich näher hoch, kannst dir angucken. Du musst halt deine Steam-ID im Discord mitteilen und dann bist du gewitelistet, dann kannst du darauf spielen. Aber wie gesagt, auch für PS4 ist Rust einfach. Ja. Was soll ich dazu sagen? Mir tun die Leute halt einfach leid, die gerne Rust spielen wollen, die Anfänger sind. Ja, ist schon schade. Schon sehr schade. 2.7. MT. Nee, Whitelist ist komplett gelöscht. Wir werden komplett neu anfangen mit einer neuen Whitelist. Ja, weil auf der letzten Whitelist waren, ich weiß es gar nicht, müsste ich mal nachgucken. Die ist ja noch online bei Dingens. Aber ich glaube, wir waren auf jeden Fall über 500 Leute. Ich glaube 800 sogar, oder waren wir schon über 1000, ich weiß gar nicht. Da waren eine Triale Leute drauf, die eh nicht gespielt haben. Also das macht keinen Sinn, die zu verwenden.
Treff nix, moin! Aber wie gesagt, du musst dir jetzt auch keinen Stress machen wegen Steam ID. Man kann es ja gerne an die Mara schon schicken, wenn die das gerne notieren möchte schon mal. Aber der Server existiert auch noch nicht, der ist noch nicht angemietet. Ja, das mache ich alles eine Woche vorher, weil wenn ich den jetzt schon anmiete, würde ich halt 3 Wochen verschenken. Das wäre Schwachsinn. Ja. Das macht keinen Sinn. Wir starten mit Hawk Ridge Island. Es kann auch sein, dass wir die vielleicht 2 Monate spielen werden, müssen wir mal gucken. Aber das würden wir dann per Umfrage entscheiden. Ne? Weil auf der Map gibt es halt echt wahnsinnig viel zu sehen. Spielst du heute noch was? Ich spiele ab 15 Uhr 7 Days to Die. Sinn, moin. Ich schreibe dich trotzdem an. Earthmap ist super, ja, soll aber angeblich noch nicht laufen. Mit den neuen Rust. Werden wir sehen. Der Kairox wird daran arbeiten. Ich denke, wenn wir den ersten Monat rum haben mit der Hawk Ridge, ist das vielleicht schon ready. Ich kann auch mal nebenbei da kurz im Discord gucken. Werden wir auf jeden Fall auch spielen. Also geplant ist auf jeden Fall Hawk Ridge und Earthmap. Und welche wir im 3. Monat spielen, steht noch nicht fest. Okay. Okay, ein Update gibt es da auf jeden Fall noch nicht. Werden wir sehen. Werden wir sehen. Ja, aktuell ist sie halt mit dem neuen Rust-System, macht es keinen Sinn, die Earthmap zu spielen aktuell. Deswegen, da sind wir halt auf den Creator angewiesen, ja. Aber Hawk Ridge Island läuft auf jeden Fall. Da gab es erst ein Update jetzt. Die können wir auf jeden Fall easy peasy spielen. Regeln stehen wie immer im DC. Es gibt Treffenix quasi keine Regeln. Es gibt eine Regel, die heißt, keine Auto-Tourettes dürfen aus seiner Base schießen. Alle anderen Sachen sollte mit einem normalen Menschenverstand gehandhabt werden. Ah, ich muss mich mal eben bequem hinhocken hier. Brauche nicht, dass ich jetzt hier einen Strike kriege, weil man einen nackten Oberschenkel sieht. Warte, ich muss mal die Hose runterziehen. Ne, es gibt keine Regeln. Wir werden Whitelist machen, habe ich ja gerade schon alles erzählt. Ich erzähle es nochmal. Ich hätte noch eine Viertelstunde warten sollen gerade, ja. Wir werden mit Whitelist arbeiten. Und jeder, der irgendwie ein Assi-Verhalten an den Tag legt, sei es durch exzessives Doorcampen, Roofcampen, durch Griefen der Base, obwohl er sie nicht braucht, so eine Geschichten halt einfach, was halt standardmäßig, wenn man ein bisschen älter ist, ein bisschen klaren Kopf hat, man nicht tut, nur um den anderen abzufacken, ja. So eine Leute wollen wir nicht. Die werden dann einmal angesprochen von der Mara. Dem wird gesagt, so und so, dein Verhalten passt hier nicht zu der Community. Entweder änderst du das, ändert er es, kann er gerne weiterspielen, ändert er es nicht, wird er direkt von der Whitelist genommen. Da wird nicht diskutiert, da wird keine zweite Chance, keine dritte Chance, sonst irgendein Scheiß. Wird dann runtergenommen. Was noch ganz wichtig ist, was ich noch vergessen habe. Duo-Server haben wir ja gesagt. Wenn ihr jetzt zum Beispiel, wir hatten vorhin ein gutes Beispiel, die Mara geht mit dem René und macht das große Oil Rig. Nachdem sie fertig sind, schießt der René der Mara in den Kopf und nimmt alles von ihr mit. Sollte sowas passieren, wird er direkt von der Whitelist geflogen. Wird direkt gestrichen. Ja, also so ein, wie gesagt, man kann gerne zu zweit rumlaufen, auch wenn man nicht zusammen spielt, kann sich treffen. Aber dann sollte man den anderen halt auch respektieren, ja. Also, aber das sind alles normale Sachen, über die wir reden. Aber in Rust muss man sowas leider ansprechen. Wir wollen halt einfach keine salty, Asi-Idioten-Spieler auf unserem Server haben. Ne? Dann haben wir halt nur
20 Leute anstatt 120, aber die 20 haben eine chillige Community, was nicht heißt, dass man sich nicht in die Birne schießt, wie ich schon gesagt habe. Jeder, der mir im Weg läuft, schieße ich in den Kopf. Ist mir egal, wer das ist. Und wenn er mich zutextet, schieße ich ihn trotzdem erst einmal um. Ja, das ist halt einfach so. Das ist Rust. Aber deswegen muss man danach da nicht irgendwie... Ne? Das heißt, keine Bogenphase? Nee. Aktuell zumindest nicht geplant. Vanilla oder wie werden die Einstellungen sein? Nein, es gibt kein TP, es gibt keine Mods, außer dass es zweifach Vanilla ist. Und dass der Upkeep halbiert ist. Sonst gibt es keine Mods wie TP oder sonst was. Nee, es gibt keinen reinen Ü30-Server, obwohl die Community oder die Leute, die jetzt hier sind alle Ü30 im großen Teil. Einfach aus dem Grund, es gibt auch 16-Jährige, die vernünftig spielen können, die reif sind vom Kopf her. 30-Jährige. Es gibt über 30-Jährige, die in Rust sind, wie der letzte Idiot, die sich verhalten wie 12-Jährige. Also das Rust-Spieler kannst du nicht am Alter festmachen. Ja. Deswegen machen wir es am Verhalten fest. Deswegen eine Whitelist. Und dann werden die halt mit der Zeit aussortiert. Punkt. Ja. Ja, es ist nicht aktuell. Aber klar, du siehst vieles schon da in dem Video, aber du siehst zum Beispiel nicht, seitdem es die Tunnel gibt, halt, es gibt halt jetzt auch noch unterirdische Züge und sowas auf der Map. Regel Nummer 1, alle auf Kai. Regel Nummer 2, wer nicht auf Kai geht, ist ein Waschlappen. Ja, alle, ist gar kein Thema. Mach das ruhig. Gar kein Problem. Ja, wie gesagt, über so Bogenphase oder sowas könnte man nachdenken, aber wenn, dann könnte man das vielleicht... Also wie gesagt, 3 Monate erstmal, ja. Ich bezahle für 3 Monate, wir machen 3 Monate. Dann gucken wir halt wieder, ja, wie Bock ist, ja. Wie ihr Lust habt oder wie viele Leute wir haben, wie viele aktive Spieler, die da Bock haben. Ja, dann kann man weiter gucken. Man kann natürlich dann später auch sagen, man macht mal irgendwelche Events oder so, ja. Man macht zum Beispiel jetzt mal eine Eventwoche, wo man dann halt nur Bogen bla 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 benutzen kann oder sowas. Kann man gerne machen. So eine Geschichte. Aber ist in den 3 Monaten erstmal nicht geplant. Wir gucken halt erstmal, wie es ankommt. Ne? Aber kann man später sicherlich mal machen, so eine Scherze. Warum nicht? Ich kann Mara doch nicht in den Kopf schießen. Ich stelle ihr, wenn, das Beinchen und dann kullert sie unglücklich die Treppe runter. Damit der Loot nicht verloren geht, nehme ich den natürlich an mir. Ja gut, da die Mara, der ist der das Sagen hat, entscheidet sie, nicht ich. Das hört sich mehr als gut an. Ja gut, wir werden sehen, ne, wie es ankommt halt. Wer was spielt, muss verlieren können. Ja, natürlich. Kann ich aber zum Beispiel nicht. Also was wichtig ist, man kann mal im Affekt mal, wenn man einen knappen Fight hat, kann mal was rausrutschen, ja. Ich meine, ich bin das beste Beispiel dafür. Also da müsst ihr da nicht irgendwie Angst haben, dass ihr da gebannt werdet. Solange das alles im gewissen Rahmen ist und ihr da nicht irgendwelche super beleidigenden Dinge von euch gebt. Solange das dann nach 10 Minuten wieder vergessen ist und man sich dafür entschuldigt oder sowas, ist das alles im Rahmen, ja. Und dann natürlich super ausfallend und was weiß ich, diskriminierend wird oder sowas, dann brauchen wir da auch nicht drüber reden, ja. Nein, es wird nicht gewiped, treff nichts. Es wird definitiv nicht gewiped werden. Wir wipen nur, wenn Force Wipe ist. Alles andere macht keinen Sinn. Wie gesagt, der Server richtet sich ja eher an die Leute, wie mich halt auch, die halt nicht in der Woche 20, 30, 40 Stunden spielen können. Die sollen sich dann trotzdem irgendwie eine Butze dahinstellen können und diese Hose mal 2, 3 Wochen dran bauen oder so, ne?
Ein Lootgeier? Ich bin kein Lootgeier. Nein, nein. Also Vibe macht keinen Sinn. Ist halt einfach. Dafür ist der Server halt nicht gedacht. Ne? Soll halt so sein, wenn du halt echt wenig Zeit hast oder du arbeitest oder so und kannst mal 2 Abende die Woche ein bisschen daddeln. Deswegen wird auch nur am Wochenende geradet. Nicht unter der Woche. Da warst du, glaube ich, noch nicht da, Treffnix. Also es gibt unter der Woche einen Raid-Schutz. Geradet wird nur von Freitagabend bis Sonntagabend. Ja. Na, so, da haben wir dann am Wochenende Raid-Action. Am Wochenende sind dann vielleicht auch ein paar mehr Spieler da, dass man halt auch countern kann, denjenigen, der raidet und so. Es ist halt nicht Sinn der Sache dann so, ja, wir haben jetzt Mittwochnacht. Ich habe zum Glück gerade Urlaub. Es ist 2 Uhr morgens. Keine Sau ist auf dem Server. Jetzt raid ich erstmal den Server leer. So, ist halt nicht Sinn des Servers. Ne? Basic Channeling. Servus, danke für dein Follow. Ja, wir werden sehen, ob wir eine gute Community dann werden. Wir waren letztes Mal auf einem ganz guten Weg, aber haben dann irgendwie die Kurve nicht gekriegt. Von daher gehen wir das diesmal ein bisschen anders an. Ja, und deswegen halt auch Hawkridge Island Map, weil selbst wenn es dann irgendwie nur 10 Leute werden sollten, ja, du hast genug PvE auf der Map, ne? Also auf der Map wirst du keine Langeweile haben. Also der Server ist nicht dafür jetzt gedacht, so wie, ja, wir wollen jetzt die Hardcore-PvPler und Raider, wenn ihr deswegen Rust spielt oder wenn ihr die Leute abfacken wollt, werdet ihr bei uns halt nicht auf dem Server spielen. Ein Duo-Server wird das werden. So, dass der Solo-Spieler, wie ich es bin, halt auch gegen ein Duo was machen kann. Mit ein bisschen Geschick. Aber so, dass wenn man halt ein blutiger Anfänger ist, macht es halt vielleicht Sinn, dass man sich vielleicht jemanden nimmt, der ein bisschen Erfahrung hat. Oder wenn man halt sehr, sehr wenig Zeit hat, dass man nur wirklich so 2-mal am Abend in der Woche für 2 Stunden spielen kann, macht es halt Sinn, wenn du irgendeinen Mate hast, der eine Butze bauen kann, der ein bisschen mehr Zeit hat und sowas. Ne? Und wie ich schon sagte, dass man halt auch, wenn ich jetzt Solo spiele, dass ich dann halt mal sagen kann, ja, keine Ahnung, ich möchte jetzt gerne das und das machen. Hat wer Bock, mit mir mitzukommen. Ne? Das ist halt schon ganz nice, denke ich. Hab beim letzten Vibe auf einem DE-Server mit Pop 100 angefangen und bei jedem Kill wurde ein endloses Geflame im Chat. Meine Güte, war das schlimm. Ja, gut, das ist aber Rust Standard. Das ist Rust Standard. Das ist Rust Standard. Na? Nein, Blueprints werden nicht gewiped. Es wird gar nichts gewiped. Nur Force Wipe wird gewiped. Start 2.7. Blueprint Vibe macht nur Sinn, wenn du Leute hast, die suchten können. Ja? Das ist nicht verboten bei unserem Server. Jeder kann suchten, wenn er die Zeit hat. Aber die Leute, die halt nicht suchten können, sollen halt auch die Möglichkeit haben, nach 2 oder 3 Wochen das freigespielt zu haben, was sie haben wollen und sollen dann nicht auf einmal so, ach ja, wir haben jetzt eine Woche oder 10 Tage, ja, jetzt müsst ihr wieder von vorne anfangen. Und das ist nicht der Sinn unseres Servers. Und da gibt es auch genug Server, die so sind. Also wir müssen keinen Server irgendwie machen, der gleich ist wie alle anderen. Das macht ja keinen Sinn. Warum sollte man dann einen eigenen Server machen? Da kann man auch sagen, jo, hier, wir 10, die aus der Community gehen jetzt auf den Server, um da zu spielen. Weißt du? Das macht ja keinen Sinn. Deswegen alles ein bisschen anders bei uns. Ja, ansonsten, wir gehen die Sache geschillt an. Bin gespannt, wie lange die Mara geschillt ist. Ich bin da ganz geschillt eigentlich. Wie gesagt, jeder, der mir irgendwie wegen dem Server auf den Sack geht, im privaten Chat, den bann ich auf dem Discord. Ich bin da kein Ansprechpartner.
Und gut ist. Ja, bis zum ersten Fight, René. Bis mich das erste Mal jemand umschießt, dann ist das Geschilde vorbei. Kennt man ja, am besten mit Feuerpfeile. Oder der Nailgun. Ja, was gehört denn dazu bei Rust? Also wie gesagt, man soll jetzt hier nicht denken, das ist hier so ein Larifari-Server, ne? Wie ich vorhin schon sagte. Also ich werde jeden Fight nehmen, den ich kriege. Ja, ob ich den gewinne oder nicht, ist eine andere Sache. Aber ich werde jeden nehmen, den ich kriege. Ist halt so. Also es ist kein PvE irgendwie. Ich spiele jetzt Taxifahrer. Rust. Roleplay-Server. Nur um das nochmal klar zu sagen. Also man muss damit leben, auch wenn man Anfänger ist, dass man erschossen wird. Ja. Wie hatte? Hast du jetzt hatte geschrieben, René? Unglaublich. Ja, den Respekt flöße ich dir schon ein, René. Mach dir keine Sorgen. Wir sehen uns auf dem Server. Mach dir keine Sorgen. Wirst du ganz schnell wieder Respekt kriegen. Weil vielleicht verdienst du dir auch Respekt. Das werden wir dann sehen. Ja, das war alles. Was könnte ich sonst noch sagen? Ich werde auf jeden Fall ein bisschen was für YouTube aufnehmen. Achso, eine Sache habe ich sogar noch. Ich werde natürlich auch mal von dem Server streamen. Oh. Sollte irgendwer extrem auffallen durch Stream-Snipen, was ich natürlich nicht im Auge haben werde, dann, das ist dann auch auf Maras Schultern, gibt es halt auch einmal eine Ansage, ne? Und danach ist dann auch Tschüssikowski angesagt. Sollte aber auch klar sein, oder? Unter die Bällen beißen kann ich nicht. Ja? Ich beiß schon zu. Beim René doppelt. Aber ist doch schön, René. Habe ich doch direkt das erste Raid-Ziel für den ersten Vibe. Bau also groß und stark. 3K Stunden weiter. Das heißt ja nichts in Rust. Geh mal mit euren Stunden, Alter. Wen interessieren denn die Stunden in Rust? Mal ganz ehrlich. Im Spiel wie Tarkov könnte ich das sogar noch ein bisschen verstehen, Stunden. Aber nicht in Rust. Entweder hast du Aim in Rust und kannst dich wehren oder eben nicht. Eigentlich ist in Rust die wichtigste Eigenschaft Durchhaltevermögen. Das ist die wichtigste Eigenschaft in Rust. Nicht aufgeben. Wenn du das machst, kannst du auch nur 10 Stunden haben. Wenn du diese Einstellung hast. Stunden habe ich im Bauen verbracht. Ich hab da auch kein Aim in Rust. Beziehungsweise kein Aim schon, aber kein Waffenhandling. Ich habe 0 Waffenhandling in Rust mehr. Viel zu wenig gespielt dafür. Na, das ist halt einfach so. Bisschen Tarkov versaut, was Waffenhandling angeht. Da muss ich mich echt erstmal... Selbst im halbautomatischen Gewehr, Alter, komme ich ja schon nicht mehr klar. Na? Meine Lieblingswaffe in Rust, halbautomatisches Gewehr eigentlich. Und SMG, ja, SMG können wir auch dazu zählen. SMG für Militärtunnel war immer ganz nice. Ja, MP5 ist auch gut. Aber ja, ich mag mehr das Feuer der SMG. Und wenn du Semi halt spielst, dann ist ein SMG halt weniger wie eine MP5. Aber wenn du natürlich nur eine MP5 hast, MP5 ist Allrounder. Perfekt, ne? Ja, sag ich ja, SMG halt. Ist eine ganz gute Combo, auch wenn du unterwegs bist. Aber wie gesagt, ich habe in letzter Zeit halt echt wenig was gespielt. LR ist natürlich auch mega, ja. Und Python auch, ja. Mit Python kannst du auch gut abgehen.
Ja, genau, dafür soll auch gedacht sein. Wir haben natürlich auch viele Spieler, die suchten werden. Gerade so das erste Wochenende beim Vibe und sowas. Ne, das gehört halt auch dazu. Aber du kannst halt auch, wenn du nur ein bisschen Zeit hast, kannst du auf jeden Fall Spaß haben. Ne? Die Pythons kommen, wenn die Turrets oder die AKs. Wenn du mit der AK umgehen kannst, ist es nun mal die stärkste Waffe. Ja gut, neben dem Maschinengewehr. Geschmackssache alles. Wird man sehen halt. Ne? Man muss ja immer das nehmen, was man kriegt. Nee, ich habe auf jeden Fall Bock drauf. Aber bei mir ist halt auch so, oder jetzt, wo ich die 3 Tage halt Rust gestreamt hatte auch, die ersten 2 Tage waren halt für die Cuts, ne? Der erste Tag war noch okay eigentlich. Aber das war dann ein Server, wo 150 Leute, 160 Leute drauf waren. Da bin ich halt einfach zu schlecht für. Ne? Punkt, das habe ich halt auch gemerkt. Erstmal bin ich da zu langsam für. Die hatten dann schon alle Schusswaffen, wo ich noch mit dem Crossbow rumgerannt bin. Aber selbst wo ich dann halbautomatische Gewehr hatte, da sehe ich halt einfach kein Land gegen so PvP-Bestien. Das ist halt einfach so. Was auch nicht schlimm ist, was dazugehört. Plus, dass der eine definitiv ein Hacker war. Da müssen wir auch nicht drum rumreden. Der zweite Tag war ich dann auf 4 Servern. Die ersten 3 sind abgekackt. War dann auch super nervig. Ja, der dritte Tag war eigentlich ganz gut. Das war ein Server, da waren auch nur 33 Leute drauf. Aber da haben wir am meisten Spaß gehabt und am meisten Action auch. Wie wir es den Server nennen? Ach, weiß ich noch nicht. Keine Ahnung. Irgendwas mit, wir nehmen auf jeden Fall Zagos rein, dass die Leute den erkennen. Aber ob wir jetzt, was weiß ich, Zagos Community Server oder sonst irgendwas nehmen, keine Ahnung. Ich denke, das ist auch so nebensächlich. Ihr werdet ihn schon erkennen. Mache ich mir keine Sorgen. Ja, ansonsten, falls ihr irgendeinen Hoster kennt oder sowas, könnt ihr mir natürlich auch noch was vorschlagen. Ansonsten werde ich G-Portal erstmal benutzen. Müssen wir halt mal gucken, wie das läuft mit den Custom Maps. Letztes Mal ging es einigermaßen eigentlich. Aber Custom Maps ziehen da gut RAM, ey. Da müssen wir halt mal ein bisschen gucken. Tech Kings. Okay. Warte, ich notiere mir das mal. Mal angucken. Servername Dampfhammer. Hoster, V-Server oder Nietenradio. So sieht's aus. Hat dir eigentlich schon mal einer mit dem Vorschlaghammer einen Scheitel gezogen? Ja, ich gucke mir die Hoster mal an. Wie gesagt, bisher war ich einmal bei G-Portal zufrieden. Weiß nur nicht, wie die das halt mit den RAM mittlerweile managen. Da muss ich halt mal gucken. Aber das sehen wir dann halt. Werden wir ausprobieren. Aber wenn jetzt hier einer sagte, hier, ich habe hier auch die Custom Map laufen, weil die verbrauchen halt ein bisschen mehr RAM und da läuft's gut. Hätte ich halt da mal geguckt. Was in 2 Wochen? René, du willst es wissen, ne? Mache ich für dich extra, René. Mache ich ein schönes Bayern-Wappen an meine Base. Damit du sie auch nicht verfehlst. Ist gar kein Problem. Der Vorschlaghammer. Ach, Vorschlaghammer. Bin doch mehr der Baseball-Typ als ein Vorschlaghammer.
Job, servus erstmal. Hab dich gerade überlesen, glaube ich. Ja, ein V-Server bringt mich ja auch nicht weiter. Warum soll ich mir einen V-Server holen anstatt einen Game-Server? Macht gar keinen Unterschied. Weil es ja auch geshared, ein V-Server. Macht keinen Sinn. Ja, wie gesagt, ich war bisher auch immer zufrieden bei G-Portal. Halt auch vom Service her, ne? Du schreibst halt ein Ticket da und das wurde halt echt immer relativ zügig auch beantwortet und sowas. Wir haben auch damals den Rust-Server dann einfach umgezogen auf eine andere Cloud. Das war alles ohne Probleme. Ja, mach das mal, René. Was, Benzer und Bayern? Jetzt habe ich ein Problem, was BVB. Ach, der René ist auch BVB-Fan, hast du kein Problem. Die Mara auch. Guck mal, du hast hier mehr BVB-Fans auf dem Server wie ich Bayern-Fans. Ja, ohne Scheiß, ne? Mach ein fettes BVB-Emblem drauf. Also wenn ihr von mir geradet werden wollt, oder ich das zumindest versuchen soll, macht einfach ein BVB-Zeichen an eure Base. Am besten mit den schönen Neonschildern, die auch im Dunkeln leuchten. Macht das. Das klappt zu 100%. So, mit dieser Message gehe ich mal eben pinkeln. Jetzt outen sich jetzt die ganzen BVBler hier, oder was? Ich traue mich nicht zu dir? René, ich hoffe, du meinst jetzt nicht mich, Alter. Ich habe dir doch gerade gesagt, du bist mein Wetzi Nummer 1. Steht zu meinem Wort. Ich habe letztens ein fettes Neonschild über unsere Base gebohrt mit dem Schriftzug zum Raid Dalang und einen Pfeil zum Nachbarn, der uns nervte. Der ist auch nicht schlecht. Ja, na klar, 40% der Bayern-Mannschaft ist doch Mac beim BVB. Ah, ja. Okay. Dann hau mal raus. Ich meine, hättest du jetzt 10% geschrieben, aber selbst auf die 10% komme ich nicht. Wie kommst du denn auf 40%? Also mit mir kann man übrigens sehr gut über den BVB und den FC Bayern diskutieren. Und ich habe noch eine Stunde Zeit, also wir können loslegen. Ist kein Problem. Aber nicht heute.
Nee, ich habe auf jeden Fall Bock auf den Server. Ich bin gespannt. Mir ist das ja eh nicht so wichtig. Ob da jetzt eine Zahl steht von 100 Leuten, die da drauf sind. Oder 10 oder 20 oder 50. Wichtig ist ja immer, dass man, wenn man da ist, wo man ist, wenn man da ein bisschen Action hat. Das ist doch das Wichtige. Hummels ist nicht mehr in München, der ist in Dortmund. Aber mal nebenbei, Hummels kam von Bayern nach Dortmund. Nicht umgekehrt. Nur mal by the way. Also mit Levi hätte ich mir noch gefallen lassen als Vorschlag. Wo man dann natürlich auch ganz klar sagen muss, dass der Levi bei uns natürlich nochmal 5 Schritte gemacht hat, die er bei euch nicht gemacht hätte. Ja. Ansonsten sehe ich keinen Dortmunder Spieler bei uns. Guck mal, ihr habt sogar mehr Ex-Bayern-Spieler wie wir Dortmunder. Ihr habt noch einen Emre Can, der von uns kam. Wen habt ihr denn da noch rumeiern? Neben der Hummels, Can. Weiß nicht, wer da bei euch alles rumeiert. Ich meinte dich, Kai. Ach, René, wir machen das schon unter uns aus. Mach dir keine Sorgen. Das werde ich nutzen? Ja, mach ruhig. Nutz das Wissen ruhig. Bin in Rust eigentlich mittlerweile ein ruhiger Spieler geworden. Mach das. Ja, kein Problem. Kannst auch 50 Tourettes hinstellen in deiner Base. Ich werde dann einfach komplett auf Rockets gehen. Dann geht es nicht mehr um Loot. Dann werde ich deine Base einfach Foundation wipen. Geht doch auch. Hier, das sieht eher wie Karl und Konsorten das weiter managen bei euch. Ich denke, das wird klappen. Das wird gut klappen. Das klappt schon. Der Olli macht das schon. Ich bin da voller Zuversicht. Das ist ja auch nicht so, dass der Olli ganz weg ist, oder der Kalle. Klar sind die erstmal so außen weg. Aber da mache ich mir keine Sorgen. Ob er natürlich so erfolgreich wird, wie Rummenigge und Hoeneß, das werden wir natürlich sehen. Aber frischer Wind, der tut halt auch gut, ne? Muss man halt auch so sehen. Ich meine, die beiden sind jetzt über 60, gehen schon auf die 70. Ist halt was anderes, wenn da mal irgendwie jemand da ist, der 25, 30 Jahre jünger ist, ne? Allein von den Ansichten her. Alles erlaubt ist, einfach nur die Base zerstören, bis kein Pixel mehr über ist. Ja, sag ich ja, Foundation wipen halt. Das ist ja okay. Aber bei halbem Upkeep und zweifachen Ressourcen wird es auch relativ schwierig. Ach nein, wie gesagt, der Server ist da, um Spaß zu haben. Ne? Also wenn Leute wirklich nur Spaß haben, wenn sie irgendwie 10 Raids machen oder alle 2 Minuten jemanden umschießen, dann passt das halt einfach bei uns nicht. Punkt. Die werden bei uns ja nicht glücklich werden, das kann man halt von vornherein sagen. Klar können diese Leute auch bei uns spielen, keine Frage, aber sie werden halt nicht den Spaß haben. Nexus, moin! Geht's euch so? Mir geht's gut. Heute wird Geburtstag nachgefeiert von meiner Frau und mir. Wie habt ihr im gleichen Zeitfenster Geburtstag oder was? Auf jeden Fall alles Gute nachträglich. Wenn es auch nicht zu lange her ist. Acht Tage unter, das ist echt nicht viel. Da kann man zusammen feiern, hast du recht. Open PvP ist sowieso besser, als dauernd gewählt zu werden. Ja, es ist immer Geschmackssache, ne? Wann soll das starten? 2.7. starten wir, Sturm. Zum nächsten Force Wipe halt. Wenn das nächste Update da ist, dann starten wir. Ich hatte mit meiner einen Ex am selben Tag. Was für ein Scheiß war das? Naja. Was soll ich sagen?
Nochmal ein anderes Thema. Wie sieht's aus mit dir und Facepunch? Wird Zeit für einen Skin. Ach, was ist denn los, Alter? Wenn ich Rust streame, habe ich 30 Zuschauer. Da ist nichts mit Facepunch und Skin. Was finde ich mit PvP-Zone besser als dauerhaftes Gerade? Yeah, ich halte nichts von PvP-Zone. Ist aber Geschmackssache. Aber ich mag das nicht. Kann dir auch sagen, warum. Ich finde es halt albern. Ja, ich bin beim Farmen, mir läuft einer über den Weg. Den kann ich dann grüßen, kann ihm die Hand geben. Und das war's, oder was? Das hat für mich halt nichts mit Rust zu tun. Ich möchte halt schon das Gefühl haben, wenn ich gerade 20k Sulfur im Inventar habe, dass mir halt jederzeit jemand über den Weg laufen kann, der mich umnietet. Weißt du? Dieses Gefühl gehört für mich zu Rust dazu. Und natürlich auch das, dass ich jemanden abschieße, der irgendwie 20k Sulfur dabei hat. Da freue ich mir doch ein Loch im Arsch. Weißt du? Und das würde mir halt weggehen. Und deswegen machen wir das halt so, dass Raids nur am Wochenende erlaubt sind. Ja, aber den Nervenkitzel brauche ich halt einfach. Ja, ich brauche den Nervenkitzel hinter jedem Baum. Das ist halt so. Die kommen auch dann, wenn du Skins hast. Ach, das ist mir nicht so wichtig. Ja, nee, es ist auch, wie gesagt, es ist immer Geschmackssache. Gibt ja auch genug, die gerne nur PvE spielen. Ne? Ich sag ja nur, wie meine Präferenz da ist, ne? Es hat so was Rust für mich mit ausgemacht. Oder immer ausgemacht hat. Ja gut, das ist halt so Geschmackssache, ne? Viele spielen halt nur deswegen. Oder viele gucken ja auch nur deswegen Rust zu. Weiß ich nicht. War bei mir früher nicht anders. Ja? Es war halt immer, eigentlich ging es immer darum, zu raiden. Immer. Aber mittlerweile. Ich sage ja, wenn ich gutes PvP spielen will, spiele ich Tarkov. Ja? Spiele ich Escape vom Tarkov. Fertig. Es gibt kein anderes Spiel, was besseres PvP bietet. Und da ist Rust ja, auf einen Stand von 10%, was PvP anbelangt. Also wenn mir jemand sagt, er spielt Rust des PvPs wegen, ja, dann hat er noch nie Tarkov gespielt. Von daher ist das bei mir ein bisschen geschilter geworden. Ja, aber ich habe zum Beispiel nie mit PvE angefangen. Würde ich auch keinem raten, mit PvE anzufangen. Rust. Ich würde immer raten, mit PvP anzufangen. Ja, dann gehst du auf einen Server, wo nur 3 Leute sind. Es geht halt immer um dieses Gefühl, was ich gerade sagte. Wenn du PvE anfängst, hast du dieses Gefühl halt einfach nicht, ne? Du weißt, es passiert nichts. Und wenn du auf so einen Server gehst, selbst wenn da nur 3 Leute sind, diese 3 Leute könnten dir aber irgendwo über den Weg laufen. Ne? Die Chance ist schwindend gering, klar. Du wirst deine Ruhe haben, um das Spiel anzugucken, um zu farmen, um zu bauen. Die 3 Leute müssen dann ja auch noch so drauf sein, dass sie dich auch direkt abknallen. Was ja bei so leeren Servern auch nicht immer der Fall ist. Aber du hast halt einfach das Gefühl, es könnte so sein. Und das, ja, das ist da so, was ich den Leuten rate, wenn sie anfangen. Es macht für mich keinen Sinn zu sagen, fang mit PvE an. Ja, weil du das, je nachdem, wie lange du dann PvE machst, eventuell nicht mehr rauskriegst. Du kommst da nicht mehr so... Ja, den Schalter dann umlegen ist nicht so einfach. Ne? Aber auch da ist jeder anders, ne? Ich glaube, die Mara... Ich mit der Mara nicht auch mit PvE angefangen? Ich weiß gar nicht mehr. EFT ist auch nicht so dein Fall. Warum nicht? Simon, moin. Rico, moin. Endlich mal Bayern-Unterstützung hier. Rico, die Dortmunder sind in der Überzahl gerade. Was ist da los? Ja, hatten wir. War lustig. Ja, war lustig.
Hatten wir, stimmt. Hab auf dem PvEP, PvE, VP. Also mit PvP dabei, okay. 11 Stunden PvE, 2 Stunden PvP. War eigentlich ganz okay. PvEs waren immer PvP. Ja, ist halt was anderes. Also für mich persönlich, ne? Nach einer Stunde PvE. Beantworte mal die Frage von Deep Scale. Jedes Weekend oder was ist mit dem ersten Weekend? Ne, nach dem ersten Weekend nach Vibe wird nicht geradet. Also du hast beim ersten Mal 9 Tage Zeit. Quasi. Must, weißt du schon, ob es dann Full Vibe gibt nach 14 Tagen? Nein, es gibt keine Vibes. Es wird nur zum Force Vibe gewiped. Immer. Das heißt, der Server steht entweder 4 Wochen oder 5 Wochen, je nachdem wie lang der Monat ist. Ja, beziehungsweise wann der erste Donnerstag dem Monat danach ist. Es gibt auch keine Blueprints-Vibe, es gibt gar keine Vibes. Kannst also auch erst nach der zweiten Woche anfangen. Da hast du auch wieder eine Woche Ruhe, wo du ein bisschen was bauen kannst. Wo dich keiner wegradet halt. Nur weil er schon eine Woche spielt und schon C4 liegen hat. Die könnten dich also erst am Wochenende raiden. Bis dahin solltest du dann aber auch schon eine dementsprechende Base stehen haben und vielleicht schon ein bisschen Absicherung stehen haben. Ne? Es ist also auch nicht wirklich ein Grund da zu sagen, man vibet nach 2 Wochen. Ist halt vor einem Jahr nichts. Muss auch mal wissen, wo man was herbekommt und was man am besten craften soll. Achso, wegen PvE. Ja, gut. Wie gesagt, das muss ja jeder für sich rausfinden. Ja, Rust ist ja jetzt nicht so kompliziert, was Craften anbelangt. Mach mich kurz warm, Moment. Bitte gleich starten. Du bist fertig. Okay, danke. Ja, gerne. Gerne. Naja, bin eher so auf Erkundung, Base bauen, Craften etc. als auf irgendwo hinhocken oder schleichen und andere wegknallen. Ja, hört sich doch gut an, Nexus. Bin ich auch. Bin ich ganz bei dir. Aber ich habe halt immer gerne diesen Nervkitzel dabei und wenn mir jemand über den Weg läuft, fight ich ihn halt auch. Sei denn, ich bin gerade voll bis Anschlag, dann gehe ich im Fight auch immer aus dem Weg, klar. Aber das, was du sagst, hat ja nichts damit zu tun, dass man nicht PvP spielt. Wie gesagt, ich mag das halt auch, gerade so die Custom-Maps, die zu erkunden. Schöne Basebau mit Strom und den ganzen Scheiß, was man alles machen kann mittlerweile. Habe ich Bock drauf. Vielleicht auch mal ein Auto machen, was man so auf dem Vanilla-Server ja auch nie machen würde. Macht auf so einem Server vielleicht Sinn, mal ein bisschen dann mit dem Auto über die Map ballern. Warum nicht? Command bekommt Nackenstelle, 3 Millionen von Sané und alle sind wieder happy. Ja, ach mein Gott. PvP zocke ich ja auch ab und zu. Aber bin mehr so PvP. Ja, ist doch okay. Ja, aber mal ganz ehrlich, was willst du denn auch jetzt auf dem... Oder wenn ich mich jetzt aber als Beispiel nehme. Du kannst ja auch jeden anderen als Beispiel nehmen. Wenn du mal ein Wochenende zockst, was auf einem 100+ Server, also wo mehr als 100 Leute im Schnitt drauf sind, kommst du doch erst gar nicht in die Gelegenheit, auch überhaupt mit Strom groß was zu machen. Weil du gar nicht die Ruhe hast, durch das ganze PvP, dich damit zu befassen, die ganzen Sachen zu
zu erlernen, herzustellen, zu craften oder ein Auto zu bauen und mit dem Auto über der Map zu fahren. Das geht halt alles komplett weg. Ne? Das sind halt alles unnütze Dinge, die sie reingebracht haben. Guck mal, wie wenig Leute zum Beispiel allein auch mit dem Pferd rumrennen. Sind halt auch nicht viele. Wenn du auf so einem vollen Server bist. Kurz für mich, neuer Server von dir steht also fest. Ja, am 2.7. Woher der Sinneswandel? Erstmal, weil die Mara ja schon öfters gefragt hatte, sich dann aber nicht wirklich sicher war, ob sie das machen möchte. Und dann gab es ja immer mal wieder Anfragen im Discord und bei YouTube in den Kommentaren und so. Und dann jetzt durchs letzte Wochenende, wo ich da gespielt habe, die 3 Tage halt, wo die ersten beiden Tage halt so semi waren. Ja, durch die neue Grafikpaket und Updates der Custom Maps habe ich mir gedacht, können wir mal 3 Monate machen. Gucken mal, wie es läuft, habe ich Bock drauf. Mal wieder ein bisschen was bauen in Rust und so. Das ist der Grund. Deswegen der Sinneswandel. Und natürlich auch, dass die Mara alles adminmäßige macht. Ich mache da halt gar nichts. Ich setze den Server auf, ich mache das Technische, aber alles andere habe ich nichts mit am Hut. Sonst hätte ich es auch nicht gemacht. Also wenn mich die Leute da wieder nerven würden oder sowas, hätte ich keinen Bock drauf. Ja klar, Rico, warum nicht? Aber ich denke, wir werden da schon Spaß haben auf dem Server. Wie gesagt, alles, was so irgendwie toxisch ist, so an Rust-Spieler, wird definitiv aussortiert werden. Naja, einen großen Teil kannst du nicht, aber der Mara bedanken, dass ich das nochmal mache. Mit dem Server. Hallo, toxisch als was, Spieler? Nein, Rico, mach das mal. Können wir auch mal da als Bayerner rumlaufen, weißt du? Dann ziehen wir uns rot-weiße Sachen an und jagen die Dortmunder auf den Server. Wäre doch mal was. Ah. Wie an Facepunch nervt, ist, dass die keine neuen Maps erstellen. Ja, das Thema hatte ich ja auch schon angesprochen. Das ist halt auch... Ja, man versteht es halt nicht, weißt du? Ich meine, die müssen ja ein großes Team haben, weil die hauen ja alle 4 Wochen ein Update raus. Da könnte es ja nicht so schwer sein, selbst wenn es nur alle halbe Jahr wäre, mal eine Custom Map zu erstellen, die einfach mal anders ausschaut. Oder anders. Man hat, keine Ahnung, nehmen wir das Kraftwerk. Dass man einfach 4, 5, 6 Varianten vom Kraftwerk hat. Wo das Kraftwerk immer anders ausschaut, wo die Reaktoren anders stehen, wo die Gebäude anders stehen oder ganz andere Gebäude dabei sind. Und wenn man dann eine Vanilla Random Map spielt, weil es ist ja alles random, hat man halt random eins von diesen 5 Kraftwerken da drin. Das für jedes POI und schon hättest du immer eine andere Map mit anderen POIs, wo die Kisten auch mal anders stehen. Es bringt ja nichts nur, wenn die anders ein bisschen aussehen, weil die Kisten stehen ja immer an der gleichen Stelle. Ne? Das ist halt super langweilig. Super langweilig. Deswegen könnte ich auch nie so ein Rust-Streamer sein, der täglich Rust streamt. Es würde mich einfach abfucken. Jeden Tag die gleiche Scheiße zu looten. Alter, komme ich nicht drauf klar. Ne? Und das wäre so einfach. Es wäre so einfach. Einfach von jedem POI oder lass es 10 Variationen sein. Es kann ja nicht schwer sein, sowas zu machen. Also die Kapazitäten haben sie ja. Ich weiß nicht, warum sie es nicht tun. Keine Ahnung. Weil mal ganz abgesehen von so einer Hawkridge Island Map, die natürlich
insgesamt mega ist. Ne? Aber allein sowas hätte man ja machen können. Aber nee, siehst du ja. Das war mir fast klar. Den größten Dank bekommt die Mara. Ja, ist richtig. Die wird ja auch die meiste Arbeit haben. Ja, generell halt einfach irgendwas, weißt du, Sinn? Ist halt komplett unlogisch, warum die das nicht machen. Aber du siehst ja, es läuft ja so. Die Leute... Wahrscheinlich würden die Leute sich dann eher aufregen. Alter! Bin jetzt seit 10 Jahren zu der Kiste gelaufen. Jetzt ist die Kiste nicht mehr da. Weißt du? Also würden die ganzen PvP-Raid-geilen Leute würden da gar nicht klarkommen, Alter. Ja, ist so. Ohne Witz. Scheiße. Die Lock-Crate steht jetzt ganz so anders. Ich muss eine neue Strategie entwickeln. Wie ich jetzt an die Kiste dran gehe. Das ist halt auch so eine Sache. Die steht halt immer an derselben Stelle. Immer. Bei jedem POI an derselben Stelle. Warum wird die nicht einfach random gedroppt? Hä? Verstehe ich nicht. Aber gut, das ist auch nur meine Meinung. Gibt mit Sicherheit auch Leute, die das halt mögen. I don't know. Ja, so ist das. Ich freue mich auf jeden Fall. Bin mal gespannt. Eure Schuhe, die das hier friere. Ich hoffe, dass sie mit den Tieren im nächsten Update schon ein bisschen weitermachen. Ein bisschen weiter sind. Dass so ein Bär nicht mehr abhaut, sondern dich einfach mal killen möchte. Wenigstens in-game. Ja, weiß ich nicht. Ist halt schon ein bisschen komisch. Ein bisschen albern, finde ich. Weil selbst wenn man die POIs nicht geändert hätte, ich meine, haben sie ja nicht, man hätte ja wenigstens ein paar Kistenstandorte machen können. Also das ist ja wirklich kein Programmieraufwand. Anstatt 10 Kistenstandorte hätte man 30 gemacht. Aber hätte immer nur random 10 Kisten spawnen lassen. Aber so läuft es in jedem POI die gleichen 8 Stellen ab und das war's. Naja. Schon komisch. Aber ich meine, mit dem Tunnel haben sie ja wenigstens ein bisschen was Neues. Ne? Und da kommen ja jetzt auch noch neue Sachen bei. Kommt da noch irgendwie so Bunker, sollen da kommen oder was? Unten im Tunnel? Aber ist ja jetzt, wird ja jetzt auch nicht so genutzt, oder? Aber ich hatte wenig Erfahrung, wie die Tunnels genutzt werden. Aber zum Beispiel Wasser, auf dem Wasser macht auch keiner mehr was, oder? Dass da mal einer die Dinger lootet auf so einem normalen Server. Ich mag die Tunnel voll. Hast immer deine Ruhe, hast ein paar Bots, die du wegnietest, hast immer viel Scrap. Ah, okay. Ja, ich weiß nicht, ob die da unten Puzzle reinmachen. Ja, du magst Wasserfarm. Ich rede ja von so einem normalen Server, so mit einer 100er Population. Ich glaube, da geht keiner aufs Wasser, oder? Die Wölfe sehen mega aus, ja. Die anderen, ja, geht, ne? Ich meine, klar, sehen besser aus wie die alten. Die Wölfe sehen mega aus. Dass sie sich halt so zum Rudel zusammenrotten von 3, finde ich auch gut. Aber dass sie halt abhauen, ist halt albern. Du schießt einen Pfeil und die laufen weg vor dir. Das ist halt albern. Wäre halt schön, wenn der Bär dich halt attackiert. Ne? Ich meine, klar, die haben das gemacht, damit du nicht auf der Foundation stehst und den Bär dann einfach wegschießt. Und dann sollen sie halt dem Bär die Fähigkeit geben, dass er die Foundation zerstört. Also. Kann ja nicht so schwer sein. Ja, aber das hast du doch schon unter Wasser. Du hast doch die Kisten unter Wasser. Dieb. Also, tauchen lohnt sich schon. Also, wenn du die ganzen Kisten unten losschneidest, gerade die großen Kisten, das lohnt schon.
Ja, aber was macht ja kaum einer. Das ist ja, was ich meine. Irgendwie nicht so spannend. Ja, aber ist mal eine Abwechslung halt, ne? Na klar, vielleicht sollten sie ein paar weiße Haie einfügen oder so. Weiß es nicht. Aber jetzt kommen ja erstmal U-Boote. Besser als Tunnel? Nein! Nein, ist nicht besser als Tunnel. Ist nicht besser als Tunnel. Ich habe keine Ahnung, wie es auf a Hawk Ridge Island ist. Tunnelmäßig. Weiß, dass da was reingemacht wurde, aber was da an NPCs rumläuft oder so, weiß ich nicht. Hi, Tornados. Als Wasser? Ja, das glaube ich. Oder meinst du Tunnel? Ja, zwischendurch habe ich das ja auch mal gerne gemacht, das Tauchen. Ist halt einfach mal was anderes, ne? Wie gesagt, das Problem ist ja, dass alles gleich ist in Rust. Und sowas hat einfach ein bisschen Abwechslung. U-Boote sollen kommen, ja. Kann schon sein, dass sie jetzt kommen, sogar mit dem kommenden Update. Das verstehe ich allerdings auch nicht, Skill. Also, warum ich da 5 Minuten runterfahren muss. Das ist Schwachsinn. Aber ich glaube, das haben die so gemacht, wegen technischen Voraussetzungen. Weil das quasi, also ich denke, das wird eine Welt unter der Welt sein. Weißt du? Und da die andere Welt eine gewisse Höhe hat, muss das so weit runter. Weil alles andere wird keinen Sinn machen. Du kannst ja auch einfach eine Minute runterfahren. Du musst ja nicht 5 Minuten runterfahren. Okay, werden also Leute im Wasser gefarmt. Ja, René. René kannst du im Wasser fahren. Mach auch. Ja, alles andere macht ja keinen Sinn. Also ich denke nicht, dass sie gedacht haben, ja komm, wir lassen die Leute mal... Ich meine, wenn du läufst, brauchst du echt 10 Minuten oder so, ne? Oder für eine Stunde, bis du unten bist. Also... Ne? Ja, nicht? Du farmst doch auch mal gerne das Wasser. Wir können natürlich auch noch die Custom Map spielen, wo der Dom unter Wasser war. Welche war das denn? War das Earth Map? Nee, ne? Aber die war auch ganz geil. Dass wir den Dom unter Wasser looten. Bin einmal gelaufen, nie wieder. Ja, ich auch. Ich auch. Gerade Kai, ich weiß auch nicht mehr. Aber die war auch ganz geil. Das war auch mal einfach mal was anderes. Nee, Earth Map war das nicht. Ich glaube, die war auch nicht von Kairox, die war von dem anderen Typen. Ich glaube, das war sogar so eine Free Map. Naja. So, ich hab Schmacht, ey. Na, die Tunnel sind aber auf jeden Fall gut, um sich auf der Map zu bewegen auf vollen Servern. Gerade weil du halt so auf normalen Servern viele Roofcamper-Assis hast und sowas. Ist da unten ein bisschen easier. Ja, dann schauen wir mal. Ich bin gespannt, wie viele Leute wir haben werden auf dem Server. Für mich persönlich reicht es ja erstmal, wenn René da ist, beim ersten Vibe. Welche Waffe spielst du immer gerne? Ja, halbautomatisches Gewehr habe ich immer gerne gespielt früher. Und SMG war so meins. Obwohl Python habe ich auch eine Zeit lang sehr gerne gespielt. Und MP5 ist auch noch ganz geil. Thompson war nie so meins. AK war noch nie meins. Hatte mich, ich weiß ja nicht, wo ich noch viel was gespielt habe, hatte ich mich irgendwann so ein bisschen an AK gewöhnt, aber kannst du knicken, ist nicht meine Waffe. Ja. Revolver geht mittlerweile auch ein bisschen, ist halt
Eine Waffe kannst du das eigentlich nicht nennen. Ja, und Shotties gehen immer, aber... Also halbautomatisches Gewehr ist eigentlich so meine Waffe. Aber ich muss echt mal wieder mehr spielen, dass ich mal wieder warm werde mit den Waffen. Aber wie gesagt, seitdem ich Tarkov spiele, habe ich kein Waffenhandling mehr in Rust. Naja, die AK hat ja immer das gleiche Pattern. Ne? Hat ja jede Waffe in Rust. Jede Waffe in Rust hat immer das gleiche Pattern. Und wenn du halt nur AK spielst, kannst du halt gegenhalten. Ne? Also ich habe die AK dann halt so gespielt, so in Salven, dann geht das. Ne? Also durchdrücken AK, nee. Einzelschuss oder so 3er, 4er Salben geht. Wenn du die AK hättest, ja, die nehme ich meistens dann zum Raiden mit Expo Moon. Da brauche ich keine LR kaufen. LR ist auch noch eine geile Waffe. Aber die kannst du ja leider nicht lernen. Ja, ist so. Also ich nehme lieber ein halbautomatisches Gewehr mit als ein AK. Wenn das die Frage sein soll. Ist halt einfach so. Weil wenn ich die AK habe und drücke da durch, treffe ich halt eh nichts. Mit halbautomatischen Gewehr kann ich das halt besser steuern. Wenn du mit dem halbautomatischen Gewehr umgehen kannst, glaub mir, ist das genauso effektiv wie mit einer AK. Kann ich jetzt nicht oder nicht mehr, aber wenn man das kann, geht das. Der AK ist die stärkste Waffe im Spiel nach dem Maschinengewehr. Deswegen spielen ja so viele Leute AK. Wo das halt nicht immer ausschlaggebend ist. Du hast Raketenwerfer. Nee, dann doch eher den Granatwerfer, oder? Aber den siehst du auch sehr selten, ne? Auf normalen Servern siehst du den selten. Ja gut, Konsole kannst du ja nicht mit PC vergleichen, ne? Tief in der Muni. Kannst du da was machen? Er muss halt irgendwas Flammbares nehmen. Dann hast du schon mal einen Bereich. Oder sonst nimmst du den Granatwerfer. Da hast du halt auch einen Bereich. Die Mahlzeit. Ja, es ist ja klar, auf Konsole hast du ja auch einen eingebauten Aimbot. Ist klar, dass da nicht die AK so verzieht. Raketenwerfer mit HV-Raketen und der Panzer ist down? Echt? Wie viel brauchst du denn da? Ja, 2C4 weiß ich ja. Und mit Raketen habe ich den noch nie ausprobiert. 7 Rockets. Alter Betty. Okay. Ich weiß gar nicht mehr, wo fährt der Panzer denn rum? Fährt er nicht darum, wo die Scharfschützen sind? Auf der Rust Hawk? Ich glaube, der fährt darum, wo die 4 Scharfschützen sind, ne? Oder die 6 sind sogar, glaube ich. Muss doch was machbar sein. Du kannst ja einfach immer eine Batterie dabei haben, Auto-Tourette, und wenn du einen Gegner siehst, stellst du das schnell. Ich glaube, der Panzer war da, wo diese Scharfschützen waren. Richtig abgefuckt.
Aimbot-Echse, ja. Nee, ich hab doch hier bei YouTube auch in den Kommentare gehabt, von wegen Finanzierung des Rust-Servers. Könnte man ja machen, dass man dann, wenn man Geld spendet, weniger Decay hat und einen Scrabber in die Base kriegt. Dann machen wir es einfach, dass man dann Aimbot kriegt, oder? Ist doch das Beste. Ihr zahlt dann halt einen Zehner und ich schalte euch den Aimbot an. Eieiei, ey. Riesenmagnete auf den Gegner werfen, wo Mini-Pfeile, die mit Magneten bestückt sind. Pay to ein Bein. Scrabber in der Base. Gab's doch früher auf dem German Starter. Danke für den netten Stream. Mach das, hau rein. Seit wann teilst du dein Aimbot? Ja, wenn der Preis stimmt. Also wenn mir das jemals jemand unterstellen sollte, dann hat der noch nie ein Video von mir gesehen, Alter. 50 Cent. 50 Euro. Euros. Nur harte Währung. Euro. Hier reicht es, die Wände schauen zu können. Boah, der Heck ist ja langweilig. Spiel das immer. Ja, weißt du, ich mach das, bin ja schlau. Ich mach das nur da an, im Fight, den Aimbot, wenn es mir wirklich wichtig ist. Du bist einfach auffallen, schon clever. Ja, siehst du? Die Map auf was für die Zündung. Nee, dann ist kurz der Radar an, dass ich sehe, wer wo ist. So wie der Typ, der gegen uns fährt auf dem Server. Was macht denn der Map-Alarm? Ja, habe ich doch gesagt, der Map-Alarm wäre dumm, weil, wenn ich den für einen Kanalpunkt mache, dann triggert den jeder direkt rein, obwohl die Map gar nicht auf ist. Dann bimmelt der durchgehend. Deswegen hatte ich mich dagegen entschieden. Hat ja am letzten Tag auch ganz gut geklappt eigentlich. Glaube ich nur einmal passiert. Der Map. Der Map-Alarm sollte einfach ein Sound sein, der, wenn ich vergesse, die Map zu schließen. Aber wie gesagt, wenn ich den so billig mache, dann drückt den jeder von euch. Ich kenne euch ja. Du willst das Echo doch gar nicht vertragen, ey. Deine Nackenstelle. Eigentlich wollte ich ja noch über ein paar andere Sachen reden, aber es lohnt jetzt auch nicht mehr, ne? Können wir dann auf nächsten Sonntag verschieben. Was ist heute eigentlich so geplant? Ich spiele ab 15 Uhr noch ein bisschen 7 Days. Wir machen noch die Horde, die zweite. Ja, das war's heute. Gehe gleich essen. Dann um 15 Uhr mache ich 7 Days. Ja. Nächste Woche gibt es ein bisschen weniger. Nächste Woche muss ich ja Samstag arbeiten. Da weiß ich noch nicht. Da wird also Freitag auf jeden Fall kein Stream sein, denke ich. Wie war die erste Horde? Ich habe die erste Horde ja zweimal gemacht. War nicht schlecht eigentlich. Mein Plan hat auf jeden Fall bei der zweiten Horde funktioniert. Bei der ersten Horde nicht wirklich. Jo. War okay. Ich weiß gar nicht. Aber ich glaube, wir waren bei Tag 12, oder nicht? Muss ich mal gucken. Wenn nicht, stelle ich um auf eine Stunde, so dass wir auf jeden Fall heute die zweite Horde sehen.
kriegen wir schon hin. Airmod habe ich hochgeladen, ja. Sollte fertig sein. Nur mal eben. Ich habe halt die XP auch erhöht für die Zombies ein bisschen, aber nicht übertrieben. Ja, ja. Ist ready. Wann geht Rust los? Der Server am 2.7. Und wahrscheinlich werde ich das Wochenende dann... Ja, ich weiß noch nicht. Entweder nehme ich erst ein bisschen für YouTube auf, stream dann den Samstag. Mal gucken. Aber wir werden das Wochenende auf jeden Fall auch ein bisschen streamen von dem Server. Bei D3? Diablo 3 oder was? Dauert ja noch. Ja, wenn nächster Forcewipe ist. Macht keinen Sinn, jetzt irgendwie den Server zu machen. 2 Wochen oder sowas macht ja keinen Sinn. Na, Airmod ist für 7 Days. 24-Stunden-Stream habe ich auch noch. Ja, ich habe schon eine Idee im Kopf. Muss ich mir noch überlegen. Vielleicht mache ich den kommendes Wochenende. Ich muss ja Samstag arbeiten. Frühschicht. Yeah, ich freue mich. Vielleicht komme ich dann nach Hause, esse was, schlaf bis abends und mache dann 24-Stunden-Stream. Oder 24 plus Stream. Weiß ich aber noch nicht, muss ich mir noch überlegen. Spielst du dann noch so Rust? Ja, mit Sicherheit. Also nicht nur auf dem Community-Server. Aber die 3 Monate werde ich natürlich schon auf dem Community-Server spielen. Ne? Sieht man schlecht mit Weekend bei mir aus. Ja, ansonsten wird es auf jeden Fall in der Woche danach geschehen. Also ich habe danach die Woche Urlaub, dann wird er innerhalb der Woche sein. Aber am Wochenende macht ja mehr Sinn. Von daher würde sich das mit dem 24er am Samstag eigentlich schon anbieten. Ist nur die Frage, ob ich nach der Arbeit pennen kann. Ansonsten wird es ein harter Stream. Für euch. Da müsst ihr meine Laune aushalten. Das Remaster von Diablo 2, okay. In Diablo war ich nie so drin irgendwie. Kannst du tot hinterher nochmal von der anderen Seite sehen bei YouTube? Ja, kannst du. Ja, weiß mir schon klar, dass du das in den... Ach so, ob ich dann sowas nochmal spiele? Bis dahin. Kann sein, ich habe ja Urlaub. Es kann sein, dass wir nochmal auf den Server gehen, einen Tag. Weil letztes Mal war ja ganz cool. Der Zweifach-Server da, diese 9 Stunden, war ganz okay. Kann sein, ja. Kann ich dir nicht zu 100% sagen. Das ist bei mir spontan, worauf ich gerade Bock habe, auf welches Game, weißt du? Außerdem ist ja auch noch gutes Wetter, wenn ich Urlaub habe, hoffe ich. Dann bin ich erstmal ein bisschen draußen. Aber es kann schon gut sein, dass wir ein bisschen machen. Kann auch sein, dass wir im 24-Stunden-Stream ein paar Stündchen was machen. Kann auch sein. Wir werden es sehen. Wir werden die ersten 6 Bier in der Anfangsstunde nicht so prall. Ich glaube, ich starte den 24-Stunden-Stream dann mit einem Grill. Oder? Ich schmeiß dann den Grill an, hock mich schön im Garten. Zisch mir ein paar Bierchen oder ein paar Cocktails. So können wir den 24-Stunden-Stream anfangen. Oder wir beenden ihn so. Wäre auch eine Möglichkeit. Mal schauen. Grillcamp. Ja, Grill-Solo-Camp. Mach du mal. Survival im Garten. Ne, wir haben leider keine Gegner im Garten. Maximal den Kater. Oder ein paar Ameisen. Da geht nicht viel. Würmer haben wir nicht. Wir sind wurmfrei. Nee, schauen wir mal.
Weiß es noch nicht. Ganz relaxed. Das ist mir egal. Das ist mir egal, ob die Leute komisch schauen. Wo ich mit dem Fahrrad unterwegs war, wo ich da an diesem Dingen saß, da haben auch manche ein bisschen komisch geguckt. Wenn du dann da hockst und die ganze Zeit laberst, weißt du, hast du dein Handy da so stehen? Das juckt mich nicht. Da bin ich schmerzfrei, was sowas anbelangt. Den Raclette-Grill. Wie uncool, Raclette-Grill. Jetzt soll ich den Raclette-Grill mit einem normalen Holzkohlegrill vergleichen. Oh, hör auf, ich hab Hunger, Rico. Du fängst schon wieder mit Essen an. Ich guck schon die ganze Zeit aufs Handy, wann Essen fertig ist. Das ist kein Balkon, oder was? Grill nur mit Twitch-Integration. Was willst du denn da integrieren? Ist verboten, ja, aber du könntest jetzt zur Not einen Gasgrill, oder nicht? Ist Gasgrill auch verboten? Endlich ein richtiger Griller. Ich bin auch nur Fan vom richtigen Grillfeuer, muss ich sagen. Ich mag auch keine Gasgrills. Bin Kohlegriller. Muss so den Duft der Kohle haben, weißt du? Natürlich schön. Schöne Kohle. Tofu-Wurst. Ich glaube, ich bringe das mal. Ich mache mal einen Grillstream. Natürlich Kohle. Naja, die meisten haben ja heutzutage Gasgrill. Wehe. Wie wehe? Da kann ich ja da nichts für. Kannst deinen Arsch herbewegen, kannst du mitgrillen. Ist kein Problem. Hab auch Holzkohle. Beste. Was Gas, meinst du? Einfach unkompliziert? Ja, ist schon richtig. Weil gibt es da ja auch, wenn du so einen teuren hast, gibt es ja auch extra irgendwas, was dir den Flair so von Kohle geben soll angeblich. Aber ich bin da noch altmodisch. Ich nehme da lieber richtige Holzkohle. Ich kann selber grillen. Ja, also, was holst du denn dann rum? Chantal. Ja? Oh, leise. Schön mal eine Krakauer, ein bisschen Zuschuk. Geil wäre noch ein paar Thüringer Rostbratwürste, aber die müsste ich vorher bestellen. Dauern immer ein bisschen, bis die hier sind. Fleischmäßig natürlich ein schönes Stück Kuh. Vielleicht noch ein paar Chivapchichi. Ein Fisch wäre auch geil. So die Richtung wird das gehen. Eine ganze. Aber frisch, ne? Die zerstückel ich dann im Stream noch. Die hängt schon mal, ist schon ausgeblutet. Das wäre auf jeden Fall. Das aber wird wahrscheinlich auch gegen Terms of Service verstoßen. Krakauer, geil. Nee, das mag ich gar nicht. Also Würstchen mit Käsefüllung finde ich eklig. Bah. Aber Krakauer mega. Krakauer ist super geil. Eine schöne Forelle, ja, mega. Feiere ich auch. Schöne Forelle auf dem Grill, super geil. Kobrindersteak, sagt mir jetzt gar nichts so. Kobrind. Ich nicht privilegiert genug wahrscheinlich. Kostet wahrscheinlich 50, 60, 70 das Kilo. Ja, Forelle habe ich schon lange nicht mehr gegessen. Da hätte ich auch mal wieder Bock drauf. Das reicht nicht. Ah, okay.
Ja, sag ich, da bin ich nicht privilegiert genug für. Muss ich erst hier ein paar mehr Zuschauer haben, weißt du? Nur Aal und Karpfen. Ihhh! Bah! Wie kann man Aal essen, Alter? Ekelhaft. Mit Blattgold. Eigentlich muss ich auch noch einen Bierstream machen. Ich habe ja 9 Biersorten geschenkt gekriegt. Müsste ich eigentlich auch noch verköstigen. Und ich schmecke ja gerade nicht so viel, aber müsste ich trotzdem mal machen. Dem YouTube-Grill-Kanal. Ja, aber es bringt ja nichts, wenn du 3 Zuschauer hast. 3 Abonnenten auf YouTube. Das Problem ist ja bei YouTube erstmal Abonnenten zu kriegen. Geräucherte Aal, du hast keine Ahnung. Nee. Geräucherte Forelle. Leckerchen. Fisch gehört in die Pfanne, nicht auf den Grill. Nee, ich grill auch gern Fisch. Schön in Alufolie. Geht schon. Lachs im Whisky eingelegt und dann geräuchert. Würde ich auf jeden Fall probieren, ja. Essen geht immer. Das Problem ist, du musst ja auf YouTube erstmal gefunden werden. Das ist so das Problem auf YouTube. Es gibt halt mittlerweile zu viele. Genau wie auf Twitch. Geh doch mal auf Twitch, gerade jetzt hier Just Chatting, geh mal in Just Chatting Kategorie und scroll mal so lange, bis du meinen Kanal findest. Weißt du? Kannst du halt vergessen. Es gibt nichts Besseres, als einen Fisch gefangen, frisch gefangen Fisch auf den Grill zu werfen. Bin leider kein Angler. Ich weiß, kann man sich nicht vorstellen, weil ich eigentlich so ein geduldiger Mensch bin, ne? Aber glaube ich. Frischen Fisch? Glaube ich. Ich hab dich doch heute so überhaupt nur gefunden. Ich war früher einmal angeln. Das war noch an so einem Forellenteich. Also das ist Angeln für Blöde. Weißt du? Wo du halt immer was fängst. Das war nicht wirklich Angeln. Jetzt habe ich Hunger. Ich habe schon seit 2 Stunden Hunger. Just Chatting, damit kannst du auch nichts reißen, wenn die Leute dich nicht kennen. Haben bestimmte Themen, wonach die Leute suchen, sollte es laufen. Ach nee, du kannst auch... Also Just Chatting ist das, was am meisten geht auf Twitch zum Beispiel. Ich bin so geduldig, würden die alten Schuhe, die sich im Haken verfangen, sogar wieder abspringen. Was? Wenn du bekannt bist. Ja, aber auch so. Kommt halt drauf an immer. Du kannst aber auf jeden Fall eher wachsen wie jetzt. Ja, so wie es aktuell halt ist. Weißt du, erstmal sollte man generell erstmal nur eine Sache machen auf Twitch. Nicht so wie ich das mache, mal 7 Days, mal das Spiel, dann mal wieder das Spiel. Das klappt halt nicht, ne? Oder schlecht halt. Weil du halt viele Leute nur das eine gucken wollen. Wenn du zum Beispiel durchgehend Rust ballern würdest, das hat man ja gesehen bei Maiko und Tapsi zum Beispiel. Klar, die spielen ein bisschen anders Rust, als ich es machen würde. Aber Rust würde halt immer gehen. Und wenn du das durchziehst, kommst du irgendwann locker auf die 100, definitiv. Und täglich was streamst. Und so ist das auch mit Just Chatting. Glaube ich schon. Wenn du dann noch ein paar gute Titel dir raussuchst und Tacheles redest, nicht irgendwie nur Dünnpfiff, den jeder labert. So, ne? Geht das auch schon. Glaube ich schon. Ich finde es auch hier so schön gemütlich. Ich sag ja nur, wenn es jetzt darum geht, Wachstum zu generieren oder so, ne? Musst du halt anders vorgehen. Ist halt einfach so.
Beste Beispiel, guck dir irgendwelche Leute an, wie... Oh, ich glaube, Essen ist fertig. Wie ein Meier, der Tarkov Daily streamt. Oder wenn er streamt, Tarkov streamt. Wo er dann einmal hier dieses komische... Wie heißt es da? Days Gun gestreamt hat. Weißt du? Da hat Zuschauereinbruch von, weiß nicht, so hat er 2000 oder sagen wir 1800 oder 2,5 bei Tarkov und da hat er irgendwie 300 gehabt. Kannst halt knicken. Es wäre genauso, als würde Maiko jetzt mal was anderes streamen. Zum Beispiel. Er hätte auch keine 200 mehr, dann wären da vielleicht 30, 40 People. Ja. Gut, ihr unterhaltet euch ja über Essen. Könnt ihr ja auch im Discord fortführen. Ich gehe jetzt essen. Bin ab 3 Uhr wieder da. Mit 7 Days. Zweite Horde machen wir heute. Und machen noch ein paar lustige Sachen. Wir werden nachher Namen für Zombies aufschreiben. Bei 7 Days. Gucken mal, wie viele wir haben. Ein paar Namen bestimme ich. So Big Mama für Big Mama und so. Aber ansonsten könnt ihr da gleich kreativ werden. Völlig kostenlos. Ihr müsst nicht zahlen. Nur für einen kreativen Namen übernehme ich den gerne für den Zombie. Ich ändere dann die Namen, sodass sie dann auch im Spiel sind. Bis gleich, Leute. Hat Spaß gemacht übrigens. So, Feierabend, 15 Uhr geht's weiter. Tschüssi!